Hopfvolle Türen Hopfvolle Türen Wenn ihr alle seht, wenn ihr echt ein Schweinehund ist. Danke schön! Danke schön! Danke schön! Danke, Junge! Wir gehen jetzt los! Jetzt gehts los! Ich bin schon seit Tagen verliebt in Rosamunde Ich denke jede Stunde, sie muss es erfahren Sehe ich ihre Lippen mit den frohen, frohen lachen Dann möchte ich alles machen um sie einfach mal zu kussen What the hell hey? Serieus, dann muss ich aufhauen, denn ich glaube, dass ich auch rappen kann Du wirst echt... Du bist der eineartige Mann! Hey, du auch! Auf ihrem Weg zum Horizont! Das ist eigentlich wel vet was ihr macht Ich mache muziek die ihr immer mit 2000, 10.000, ich weiß nicht, wie viele Menschen collectiv kann zingen Das ist ein bisschen Einheitsgefühl oder so Ja, ich weiß nicht Menschen geben Volksmusik echt den Stempel aber wir machen es auch für das Volk, doch? Wir houden von Oranje! Wir houden von Oranje! Du musst dich nicht vergessen!